Mein Schatz, was, wenn man die Liebe trifft und sie doch so gar nicht erwartet? Und nun heißt es, für immer und ewig. Und für immer ist eine sehr lange Zeit. Aber mit dir an meiner Seite kann das, unser Leben, gar nicht lang genug andauern. Hättest du an dem Abend unseres Kennenlernens gedacht, dass wir einmal eine Familie gründen und heute vorm Traualtar stehen? Du weißt ja, das Thema Hochzeit stand bis dato nicht unbedingt an erster Stelle. Mit der Geburt unserer kleinen Lotta wurde aus uns eine kleine Familie mit ganz viel Herz. Und natürlich bin ich stolz darauf, dass unsere Tochter meinen Namen trägt. Und nun sollte auch Schneeflocke eine Blocki werden. Du bist es, die mich ab und an aus meiner Gemütlichkeit schubst. Und das ist auch gut so. Dass du mich liebst, wie ich bin, und dass ich bei dir sein kann, wer ich bin, ist ein großes Glück. Unsere Hochzeit, die wohl höchste Zeit, die wir einander schenken können. Das Ja zu uns, ein kleines Wort, das so viel bedeutet. Und Liebe bedeutet ja nicht, dass es immer einfach ist. Aber sie bedeutet, dass es die Mühe wert ist. Du hast mich an den Abend im Lindenhof durch dein Lächeln und deine offene Art begeistert. Mitgefühl, impulsiv, herzlich, gerecht und mutig. Das bist du. Und dafür liebe ich dich. Liebe Denise, lieber Markus, ihr habt euch diesen wunderschönen Flecken Erde ausgesucht, um eure Trauung in die Liebe zur Natur zu integrieren. Sie besonders und einmalig zu gestalten, mit all euren Lieben, die heute als Gäste an eurer Seite sind. Fühlt und lebt man diese Verbundenheit zueinander, so wie ihr, liebes Brautpaar, befindet man sich in der wohl schönsten, tiefsten und vertrautesten Beziehungsphase. Wenn ihr beide der Liebe, die euch zusammengeführt hat, vertraut, wenn ihr sie bewahren und entwickeln wollt, wenn ihr füreinander da sein wollt, in glücklichen und auch in schweren Tagen. So antwortet bitte gemeinsam mit Ja von ganzem Herzen. Ja von ganzem Herzen. Jetzt auch. Heute trage ich das Lächeln, das du auf mein Gesicht gezaubert hast. Es heißt für immer und ewig, aber ich möchte es anders formulieren. Ich liebe dich mindestens ein Leben lang. Für immer, ab jetzt, deine Schneeflocke.